moin moin was geht und herzlich willkommen zu einem neuen video ja meine freunde heute kam ein neuer patch für die konsolen bezüglich der schwarzen straßen ich spiele auf der xbox series s habe natürlich meine ganzen mods gelöscht habe die karte deinstalliert habe mein xbox speicherplatz freigemacht habe dann nur die mods installiert die zur karte dazugehören ansonsten nichts anderes bin dann direkt rein gejoint habe ich auf den weg gemacht um zu schauen ob die straßen gepatcht worden sind aber was soll ich sagen leider ist das nicht der fall die sind nach wie vor schwarz leider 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 hat sich nichts geändert aber falls ihr was wisst schreibt gerne in die kommentare ansonsten würde ich sagen bis zum nächsten mal danke für ihre zeit lasst den daumen nach oben da und abonniert mich kostenlos in dem sinne bis zum nächsten mal haut rein